Es war einmal draußen auf dem Lande ein kleiner Garten mit Blumen. Mitten im schönsten grünen Grase wuchs ein Gänseblümchen und war glücklich. Die stolzen Rosen, welche gehegt und gepflegt wurden, bedauerten das Gänseblümchen, da ja niemand nach ihm sah. Da setzte sich ein kleiner Vogel zu ihm ins Gras und sang ihm sein schönstes Lied vor. Die stolzen Rosen aber machten sich über den Vogel lustig und beschimpften ihn, weil er sich dem ärmlichen Gänseblümchen widmete. Zur selben Zeit kam ein Mädchen mit einer scharfen Schere in den Garten und schnitt die herrlichen Rosen ab, um sie in eine Vase zu stellen. Das arme Gänseblümchen war so erschrocken, doch da kam schon wieder jemand. Zwei kleine Jungs liefen mit einem Netz herbei und fingen den hübschen Vogel. Sie steckten ihn in einen Käfig. Kiwit, kiwit, rief der Vogel, und dem Gänseblümchen wurde Angst. Denn nun nahmen die beiden ein Messer und traten an das Gänseblümchen heran. Aber sie schnitten es nicht ab, sondern stachen mit ihm ein kleines Rasenstück heraus. Das wollten sie dem Vogel in den Käfig tun. Doch vergaßen sie, dem kleinen Vogel und dem Gänseblümchen Wasser zu geben. Und so mussten beide lange dürsten und waren am Abend schon ganz schwach. Da kam das Mädchen in das Zimmer der Jungen, denn ihm wollten sie den Vogel zeigen. Das Mädchen aber lief ganz schnell, um Wasser zu holen. Dann bat das Mädchen die Jungs um die Freiheit für das Vögelchen, damit er sich wieder erholen kann. Und auch für das Gänseblümchen.